Hallo und herzlich willkommen zu diesem hübschen Deckchen. Für dieses Deckchen beginne ich mit einem Fadenring. Ich lege den Faden zwischen Mittel- und Zeigefinger hindurch, von außen zweimal um den Daumen herum und halte den Endfaden mit kleinen und Ringfinger fest. Danach gehe ich mit der Nadel von oben durch die Daumenschlaufe, hole mir den Spannfaden und masche eine Luftmasche ab. Ihr könnt dann auch direkt noch 2 zusätzliche häkeln und habt somit schon mal eure 3 Steigeluftmaschen, denn wir machen weiter mit Stäbchen. Wem das Ganze zu schnell war, unten rechts am Bildschirmrand vom Rechner aus findet ihr ein Zahnrad, da könnt ihr das Ganze etwas langsamer stellen, oder aber es gibt nochmal separate Videos zum Fadenring oder auch Magic Ring. Weiter gehäkelt wird um beide Fäden herum. Insgesamt brauchen wir 24 Stäbchen. Die Steigeluftmaschen zählen bereits als erstes Stäbchen. Wir machen einen Umschlag und gehen um beide Fäden herum und häkeln ein Stäbchen ab. Wichtig dabei ist, dass es wirklich beide Fäden sind, einmal der lose, einmal der Ring, und dass ihr diese nicht spaltet. Also schön um beide Fäden herum, ohne diese zu verheddern oder zu spalten. Und so brauchen wir jetzt insgesamt 24 Stäbchen. Nachdem ihr dann eure 24 Stäbchen um beide Fäden herum gehäkelt habt, könnt ihr an dem losen Faden euren Ring zuziehen. Dabei könnt ihr euch aussuchen, ob ihr in der Mitte ein Loch lasst oder das Ganze komplett zuziehen möchtet. Bei dieser Menge an Stäbchen würde ich auf jeden Fall ein kleines Loch lassen. Ich finde, das sieht bei so einer Tischdecke schöner aus. Und wir beenden die Runde, indem wir in der zweiten Steigeluftmasche von unten angezählt einstechen und mit einer Kettmasche die Runde schließen. So, und dann haben wir auch schon Runde 1 und können auch den Faden vernähen. Kommen wir zur Runde 2. Runde 2 beginnen wir auch wieder mit 3 Steigeluftmaschen für ein Stäbchen und einer zusätzlichen Luftmasche zum Rüberkommen. Den Maschenmarkierer setzen wir uns in der zweiten Luftmasche von unten angezählt, denn dort müssen wir dann am Ende der Runde schließen. Nun zieht ihr das Ganze etwas auseinander, denn Steigeluftmaschen bleiben über Steigeluftmaschen. Wir machen einen Umschlag, nehmen uns das zweite Stäbchen und häkeln dort ein Stäbchen hinein. Dann eine Luftmasche, nächstes Stäbchen, ein Stäbchen, Luftmasche und in das nächste Stäbchen ein Stäbchen. Und so im Wechsel jetzt einmal rum, immer eine Luftmasche und ein Stäbchen häkeln, eine Luftmasche und ein Stäbchen, sodass, wenn wir einmal rum sind, 24 Stäbchen mit jeweils einer Luftmasche dazwischen gehäkelt haben. Und am Ende der Reihe in das letzte Stäbchen ein Stäbchen und zum Schluss die Luftmasche nicht vergessen, und wir beenden die Runde in der zweiten Steigeluftmasche von unten angezählt. Dort, wo wir am Anfang den Marker reingesetzt haben. Und das war
Runde 2. Kommen wir zu Runde 3. Für Runde 3 mogeln wir uns mit einer Kettmasche zwischen die Stäbchen, danach eine Luftmasche und um die Luftmaschenkette herum eine feste Masche häkeln. Dort können wir uns dann den Marker setzen, denn hier müssen wir am runden Ende wieder mit einer Kettmasche schließen. Danach 3 Luftmaschen und nun zwischen die nächsten beiden Stäbchen eine feste Masche. 3 Luftmaschen, zwischen die nächsten beiden Stäbchen eine feste Masche. 3 Luftmaschen und wieder zwischen den nächsten beiden Stäbchen eine feste Masche, sodass wir solche kleinen Bögen häkeln, immer aus einer festen Masche, 3 Luftmaschen und einer festen Masche. Und so häkeln wir einfach einmal rum, dass wir zwischen jedem der Stäbchen eine feste Masche haben und für den Bogen 3 Luftmaschen. Und am Ende der Reihe 3 Luftmaschen, eine feste Masche zwischen die letzten beiden Stäbchen, 3 Luftmaschen und wir beenden die Runde in der ersten festen Masche, wo wir den Marker gesetzt hatten. Das war Runde 3 und jetzt sollten wir 24 kleine Bögen haben. Kommen wir zur Runde 4. Wir mogeln uns mit einer Kettmasche in den ersten Bogen und sind somit relativ mittig. Nun ziehen wir die Nadel ungefähr auf halbe Stäbchenhöhe, denn diese Reihe besteht aus Büschelmaschen. Wir machen einen Umschlag, stechen ein, holen den Faden hoch. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Mit der Anfangsschlaufe haben wir nun 3-mal auf der Nadel, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen und ein 5. Mal Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Wenn ihr etwas wackelt, legen sich die Schlaufen und ihr bekommt den Faden ganz leicht durchgezogen. Eine Büschelmasche wird immer mit einer Luftmasche geschlossen und diese könnt ihr auch zuziehen. Danach 3 Luftmaschen. Als nächstes nehmen wir uns den nächsten kleinen Bogen, machen einen Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Das war 3-mal. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen ein 4. Mal. Und Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen ein 5. Mal. Etwas wackeln. Dann können wir den Faden locker durch alle Schlaufen durchziehen und die Büschelmasche wieder mit einer Kettmasche schließen, die wir dann zuziehen. 3 Luftmaschen und wieder zum nächsten Bogen. Mit 5 Umschlägen eine Büschelmasche häkeln. Umschlag einstechen, hochziehen. Umschlag einstechen, hochziehen. Umschlag einstechen, hochziehen. Umschlag einstechen, hochziehen und ein 5. Mal Umschlag einstechen, hochziehen, etwas wackeln und alle Schlaufen abmaschen. Mit einer Luftmasche schließen und diese zuziehen. 3 Luftmaschen. Und dann sieht das so aus und wir bekommen so viele kleine Nupsis. Und so häkeln wir jetzt einmal rum in jeden kleinen Bogen eine Büschelmasche mit 5 Umschlägen und 3 Luftmaschen dazwischen.
Und am Ende, nach der letzten Büschelmasche, 3 Luftmaschen nicht vergessen. Und wir schließen die Runde über der ersten Büschelmasche oben in der Luftmasche, mit der wir die Büschelmasche geschlossen haben. Dort stechen wir ein und schließen mit einer Kettmasche. Und dann haben wir auch hier einen schönen Abschluss. Kommen wir zur Reihe 5. Für Reihe 5 mogeln wir uns einmal mit einer Kettmasche um die Kette und einer Kettmasche in die mittlere Masche der Kette in die Mitte. So, dass wir schön in der Mitte des Bogens sind. Danach gehen wir um die Kette herum, holen den Faden und häkeln eine feste Masche ab. Hier setzen wir uns am besten wieder den Marker, da dies ganz flach ist, kann man so besser sehen, wann wir rum sind und wo wir dann für die Kettmasche zum Schließen einstechen müssen. Wir häkeln 5 Luftmaschen, gehen zwischen die nächsten beiden Büschelmaschen in die Mitte der Kette, stechen in die Kette ein und häkeln dort eine feste Masche. Ihr könnt rein theoretisch auch um die Kette häkeln, aber dann verschieben sich die Kettchen und das ganze Deckchen wird unförmig. 5 Luftmaschen, nächste Kette zwischen den Büschelmaschen in die Mitte einstechen und eine feste Masche häkeln. 5 Luftmaschen, nächste Kette mittig einstechen, eine feste Masche häkeln. Und dann sind die einzelnen Kettchen auch schön mittig. Dann wieder 5 Luftmaschen, nächste Kette mittig einstechen. Also eine ganz einfache Runde. Und so nun einmal rum. Und am Ende der Reihe, nachdem wir in den letzten Bogen eingestochen haben, 5 Luftmaschen. Und wir beenden die Runde, indem wir in die feste Masche vom Anfang mit einer Kettmasche schließen. Und das war unsere Runde 5. Kommen wir zur Reihe 6. Für Reihe 6 häkeln wir eine Kettmasche um die Kette des ersten Bogens und eine Kettmasche in die mittlere Masche des Bogens, so dass wir schön mittig sind. Danach 5 Luftmaschen und in die Mitte des nächsten Bogens eine feste Masche. 5 Luftmaschen, nächster Bogen, eine feste Masche. Also die 6. Reihe ist genauso wie Reihe 5. Immer 5 Luftmaschen und in die Mitte des nächsten Bogens mit einer festen Masche fixieren. Und so nun einmal rum. Und am Ende der Reihe in den letzten Bogen das Ganze mit einer festen Masche fixieren. 5 Luftmaschen und in der ersten Masche mit einer Kettmasche die Runde schließen. Und das war dann Runde 6. Kommen wir zur Runde 7. Wir mogeln uns wieder mit einer Kettmasche um die Kette und einer Kettmasche in die mittlere Masche des ersten Bogens hinein. Machen eine Luftmasche und gehen nochmal um die Kette, holen den Faden und häkeln eine feste Masche ab. Danach kommen 5 Luftmaschen
Und nun könnt ihr euch am besten in die feste Masche den Marker setzen, damit ihr besser seht, wann ihr rum seid. Nach den 5 Luftmaschen kommt in den nächsten Bogen in die mittlere Masche einstechen 2 Stäbchen. Fünf Luftmaschen, nächster Bogen, in die Mitte eine feste Masche. 5 Luftmaschen, nächster Bogen, in die mittlere Masche einstechen und 2 Stäbchen dort hinein häkeln. 5 Luftmaschen, nächster Bogen, in die mittlere Masche eine feste Masche häkeln. Und so wird jetzt die ganze Runde gehäkelt. Wir beginnen mit einer festen Masche, 5 Luftmaschen, im nächsten Bogen 2 Stäbchen, 5 Luftmaschen, in den nächsten Bogen wieder eine feste Masche, 5 Luftmaschen, nächster Bogen, 2 Stäbchen. Und so nun immer im Wechsel, bis wir einmal rum sind. 5 Luftmaschen und als nächstes kommen wieder 2 Stäbchen in die mittlere Masche, danach 5 Luftmaschen und eine feste Masche in die mittlere Masche. Und in den letzten Bogen häkle ich nochmal meine 2 Stäbchen hinein. Fünf Luftmaschen und beende die Runde in der ersten Masche mit einer Kettmasche. Und das war unsere Runde 7. Kommen wir zur Runde 8. Für die Runde 8 beginnen wir mit einer Luftmasche und einer festen Masche in die feste Masche der Vorreihe. Auch hier könnt ihr euch wieder den Marker setzen, damit ihr seht, wenn ihr einmal rum seid. 5 Luftmaschen. Und nun in das erste Stäbchen einstechen und dort 2 Stäbchen hineinhäkeln. In das zweite Stäbchen einstechen und 2 Stäbchen hineinhäkeln, sodass wir aus 2 Stäbchen der Vorreihe 4 Stäbchen nun in unserer derzeitigen Reihe gemacht haben. 5 Luftmaschen. Und in die nächste feste Masche eine feste Masche. 5 Luftmaschen und nun wieder in das erste Stäbchen 2 Stäbchen. In das zweite Stäbchen 2 Stäbchen, 5 Luftmaschen und in die feste Masche der Vorreihe eine feste Masche. Und so sollte es dann aussehen. Wir beginnen mit einer festen Masche in der festen Masche, 5 Luftmaschen und machen danach aus 2 Stäbchen 4, indem wir in das erste Stäbchen 2 häkeln und in das zweite Stäbchen 2 Stäbchen häkeln. 5 Luftmaschen und wieder eine feste Masche in die feste Masche. Und so nun immer im Wechsel in die feste Masche, eine feste Masche, 5 Luftmaschen immer dazwischen und aus 2 Stäbchen 4 machen. Als nächstes wieder 5 Luftmaschen, ins erste Stäbchen 2 Stäbchen häkeln und ins zweite Stäbchen 2 Stäbchen häkeln. Danach wieder 5 Luftmaschen und in die feste Masche eine feste Masche. Und so im Wechsel nun immer einmal rum. Und nach den letzten 4 Stäbchen kommen nochmal 5 Luftmaschen und wir beenden die Runde in der festen Masche mit einer
Kettmasche. Und das war unsere Runde 8. Kommen wir zur Runde 9. Für Runde 9 mogeln wir uns mit einer Kettmasche um die Kette und einer Kettmasche in die mittlere Masche des ersten Bogens hinein. Gehen danach um die Kette herum, holen den Faden und häkeln eine feste Masche ab. In diese können wir uns dann den Marker setzen. Danach 3 Luftmaschen. In das erste Stäbchen 2 Stäbchen. In das zweite Stäbchen 1 Stäbchen. In das zweite Stäbchen 1 Stäbchen. In das dritte Stäbchen 1 Stäbchen. Und in das letzte Stäbchen wieder 2 Stäbchen, sodass wir aus 4 aus der Vorreihe nun 6 gemacht haben. 3 Luftmaschen und in den ersten Bogen in die mittlere Masche eine feste Masche. 3 Luftmaschen, nächster Bogen in die mittlere Masche, eine feste Masche. 3 Luftmaschen und nun kommen wir wieder zu den Stäbchen. Wir verdoppeln das erste Stäbchen mit 2 Stäbchen. In das zweite und dritte Stäbchen kommt jeweils ein Stäbchen hinein. Und zum Schluss verdoppeln wir noch das letzte Stäbchen mit 2 Stäbchen, sodass wir auch hier aus 4 Stäbchen 6 gemacht haben. 3 Luftmaschen, in den ersten Bogen eine feste Masche, 3 Luftmaschen, in den zweiten Bogen eine feste Masche, 3 Luftmaschen und nun wieder aus 4 Stäbchen 6 machen, indem wir das erste und das letzte verdoppeln und die beiden in der Mitte normal abhäkeln. Und so sollte es dann aussehen. Aus 4 Stäbchen 6 Stäbchen machen, die Ketten bestehen nur aus 3 und zwischen den Gruppen brauchen wir 3 kleine Bögen. Und so nun einmal rum. Und am Ende der Runde, nach der letzten großen Gruppe, 3 Luftmaschen, in die Kette eine feste Masche, 3 Luftmaschen und rüber in die feste Masche vom Anfang und dort mit einer Kettmasche schließen. Sodass wir dann auch unsere 3 Bögen insgesamt haben. Und das war Runde 9. Kommen wir zur Runde 10. Wir mogeln uns für Runde 10 mit einer Kettmasche in die Mitte des Bogens, gehen dann um die Kette herum und häkeln eine feste Masche ab. Dort können wir uns wieder den Marker setzen. Und danach beginnen wir mit 3 Luftmaschen und gehen nun mit einem Umschlag in das erste Stäbchen hinein und häkeln dieses nur zur Hälfte ab. Umschlag ins zweite Stäbchen und dieses zur Hälfte abhäkeln. Danach alle 3 Schlaufen gemeinsam. So haben wir das erste und das zweite zusammen gehäkelt. Das nächste und übernächste Stäbchen wird wieder ganz normal gehäkelt. Und danach machen wir wieder einen Umschlag, gehen ins vorletzte hinein, häkeln dieses zur Hälfte ab. Umschlag ins letzte Stäbchen hinein, häkeln dieses zur Hälfte ab und danach alle 3 Schlaufen gemeinsam. So haben wir nun die ersten beiden Stäbchen zusammen gehäkelt, die beiden danach normal
und die letzten beiden zusammengehäkelt und haben jetzt wieder insgesamt nur 4 Maschen übrig. 3 Luftmaschen. In den ersten Bogen in die mittlere Masche eine feste Masche. 3 Luftmaschen, nächster Bogen, in die Mitte eine feste Masche. 3 Luftmaschen, nächster Bogen, in die Mitte eine feste Masche. Und danach 3 Luftmaschen und wir häkeln wieder das erste und das zweite Stäbchen zusammen, indem wir das erste einstechen und zur Hälfte abhäkeln. In das zweite einstechen und zur Hälfte abhäkeln und danach alle 3 Schlaufen gemeinsam. So haben wir jetzt zwischen den Gruppen 4 kleine Bögen und machen aus 6 Stäbchen wieder 4. Die nächsten beiden Stäbchen werden wieder normal mit jeweils einem Stäbchen behäkelt und das vorletzte dann zur Hälfte und das letzte zur Hälfte. Alle 3 Schlaufen gemeinsam abmaschen und somit haben wir auch diese zusammen abgehäkelt. 3 Luftmaschen, in den ersten Bogen eine feste Masche, 3 Luftmaschen, in den zweiten Bogen eine feste Masche, 3 Luftmaschen, in den dritten Bogen eine feste Masche, 3 Luftmaschen und den vierten Bogen erzeugen wir, indem wir wieder das erste und das zweite Stäbchen zusammenhäkeln. Die 2 danach wieder normal mit jeweils einem Stäbchen und die letzten beiden wieder zusammenhäkeln, sodass wir aus 6 wieder 4 Stäbchen gemacht haben. Und so geht nun die ganze Runde. Wir beginnen mit einem kleinen Bogen, danach häkeln wir die ersten beiden Stäbchen und die letzten beiden Stäbchen gemeinsam ab, sodass wir aus 6 4 wieder haben. Danach kommen 4 kleine Bögen und wieder aus 6 Stäbchen 4 häkeln, indem wir die ersten und die letzten beiden gemeinsam abmaschen. Und so im Wechsel nun einmal rum. Und am Ende der Runde, nachdem wir aus 6 wieder 4 gemacht haben, häkeln wir noch 3 Luftmaschen, in den ersten Bogen eine feste Masche, 3 Luftmaschen, in den zweiten Bogen eine feste Masche und 3 Luftmaschen und in die Anfangsmasche mit einer Kettmasche schließen. Und das war dann unsere Runde 10. Kommen wir zur Runde 11. Runde 11 ist wieder etwas komplizierter, denn jetzt häkeln wir wieder Büschelmaschen. Wir mogeln uns mit einer Kettmasche in die Mitte des kleinen Bogens. Danach ziehen wir die Schlaufe auf halbe Stäbchenhöhe und erzeugen nun wieder eine Büschelmasche mit 5 Umschlägen. Und das können wir einfach um die Kette herum machen. 1, 2, 3, 4, 5. Wieder etwas wackeln. Dann können wir den Faden durch alle Schlaufen locker durchziehen. Mit einer Kettmasche das Ganze schließen. Danach kommen 3 Luftmaschen. Und nun haben wir nur noch 4 Stäbchen übrig, da wir in der Vorreihe aus 6 4 gemacht haben, indem wir erste und letzte gemeinsam abgemascht haben. Nun machen wir einen Umschlag. Wir gehen in dieses Dach hinein, in die Spitze, gucken, dass wir relativ mittig einstechen, holen den Faden durch und häkeln nur ein halbes Stäbchen ab.
Danach nehmen wir uns das optische dritte Stäbchen und häkeln auch dieses nur zur Hälfte ab. Danach alle 3 Schlaufen gemeinsam. Denn hier dürft ihr euch nicht täuschen lassen, denn diese sind ja bereits gemeinsam abgehäkelt worden. Das gleiche nun wieder, das nächste Stäbchen zur Hälfte abhäkeln und die letzten beiden optischen sind bereits zusammen gehäkelt. Das heißt, wir gehen mittig in die Masche hinein, häkeln diese dann zur Hälfte ab und dann gemeinsam, sodass wir hier seitlich einen schönen Übergang haben. Es folgen wieder 3 Luftmaschen und nun müssen wir in jeden der 4 kleinen Bögen jeweils eine Büschelmasche häkeln. Diese häkel ich direkt um die Kette herum mit 5 Umschlägen. 1, 2, 3, 4, 5, kurz wackeln, alle Schlaufen abhäkeln und mit einer Kettmasche schließen, die wir zuziehen. 3 Luftmaschen, nächster Bogen, 5 Umschläge, 1, 2, 3, 4 und 5, kurz wackeln, alle Schlaufen abhäkeln, mit einer Kettmasche schließen und zuziehen. 3 Luftmaschen, nächster Bogen, 5 Umschläge, kurz wackeln, alle Schlaufen abhäkeln, mit einer Kettmasche schließen und zuziehen. 3 Luftmaschen und ein letztes Mal in den letzten kleinen Bogen mit 5 Umschlägen, kurz wackeln und alle Schlaufen gemeinsam abmaschen. Danach mit einer Kettmasche das Ganze schließen, zuziehen, 3 Luftmaschen und rüber. So, dann kommen wir wieder zur nächsten Gruppe. Hier haben wir eigentlich nur noch 4 Maschen, das heißt, ich gehe in das erste Dach hinein, häkel ein halbes Stäbchen ab, dann ins zweite Stäbchen ein halbes Stäbchen, dieses gemeinsam, so dass ich hier eine schöne Übergangskante habe. Danach das nächste Stäbchen zur Hälfte und in das letzte Dach auch nochmal einstechen zur Hälfte und wieder alle 3 Schlaufen gemeinsam, so dass ich auch hier wieder einen schönen Übergang habe. So, und das ist die eigentliche Reihe. Wir beginnen mit einer Büschelmasche im ersten Bogen, 3 Luftmaschen, dann häkeln wir unsere 4 Stäbchen, die wir haben, zusammen zu nur noch 2 Maschen, 3 Luftmaschen, danach folgen 4 Büschelmaschen in die 4 kleinen Bögen mit jeweils 3 Luftmaschen dazwischen und zum Schluss wieder aus den 4 Maschen nur noch 2 machen, indem wir die ersten und die letzten beiden auch hier wieder gemeinsam zusammen häkeln. Danach wieder 3 Luftmaschen und es kommen wieder 4 Büschelmaschen. Und so dann die ganze Runde. Und am Ende der Reihe, nachdem wir aus 4 nur noch 2 gemacht haben, 3 Luftmaschen, eine Büschelmasche mit 5 Umschlägen in den ersten Bogen. 3 Luftmaschen, eine Büschelmasche in den zweiten Bogen, 3 Luftmaschen und eine Büschelmasche in den dritten Bogen. 3 Luftmaschen und danach beenden wir die Runde, indem wir in die erste Büschelmasche oben in die Spitze einstechen und mit einer Kettmasche das Ganze schließen
Und das war dann unsere Runde 11. So, und wenn sich das Ganze so ein bisschen kringelt, dann aus der Mitte heraus einfach mal so ein bisschen das Ganze auseinanderspannen, denn passend tut es auf jeden Fall. Und das war unsere Runde 11. Kommen wir zur Runde 12. Wir mogeln uns mit einer Kettmasche in die Mitte des kleinen Bogens, gehen dann um die Kette herum und häkeln eine feste Masche. Und dort können wir dann auch wieder den Marker hineinsetzen. Nun müssen wir die Spitze ausarbeiten. Wir machen 5 Luftmaschen, einen Umschlag, gehen in das erste Dach hinein und häkeln ein halbes Stäbchen ab, Umschlag und gehen in das zweite Dach hinein und häkeln ein halbes Stäbchen ab. Danach alle 3 Schlaufen gemeinsam. 5 Luftmaschen, in den ersten Bogen eine feste Masche in die Mitte. 5 Luftmaschen, in den zweiten Bogen in die Mitte eine feste Masche. 5 Luftmaschen, in den dritten Bogen eine feste Masche. 5 Luftmaschen, in den vierten Bogen eine feste Masche. 5 Luftmaschen und in den fünften Bogen eine feste Masche. Dann sind wir wieder bei dem Blatt angekommen. 5 Luftmaschen, in das erste Dach einstechen und ein halbes Stäbchen abhäkeln. Umschlag, in das zweite Dach schön mittig einstechen, ein halbes Stäbchen abhäkeln und danach alle 3 Schlaufen gemeinsam. Und so haben wir schon mal Blatt 1 und Blatt 2 ausgearbeitet. Und dazwischen haben wir immer 1, 2, 3, 4, 5, 6 große Bögen aus 5 Luftmaschen. 5 Luftmaschen. In den ersten Bogen eine feste Masche. 5 Luftmaschen. Zweiter Bogen eine feste Masche. 5 Luftmaschen. Dritter Bogen eine feste Masche. 5 Luftmaschen. Vierter Bogen eine feste Masche. 5 Luftmaschen. Fünfter Bogen eine feste Masche. 1, 2, 3, 4, 5 und dann kommen 5 Luftmaschen und wieder die Spitze des Blattes ausarbeiten. In die Mitte des ersten Daches ein halbes Stäbchen, Umschlag, in das zweite Dach, in die Mitte einstechen, ein halbes Stäbchen abhäkeln und alle 3 Schlaufen gemeinsam. Und auch hier haben wir wieder von Blatt zu Blatt 2, 4, 6 Bögen. Und so geht jetzt die ganze Runde. Und am Ende der Reihe nach dem letzten Blatt 5 Luftmaschen, in den ersten Bogen eine feste Masche, 5 Luftmaschen, zweiter Bogen eine feste Masche, 5 Luftmaschen, dritter Bogen eine feste Masche, 5 Luftmaschen und vierter Bogen eine feste Masche, 5 Luftmaschen, 1, 2, 3, 4, mit diesem haben wir 5 und wir schließen in der ersten festen Masche vom Anfang
mit einer Kettmasche und haben mit diesem hier dann unseren 6. Bogen. 2, 4 und 6. Und das war unsere Reihe 12. So sieht's aus. Und nun werde ich das Ganze einmal strecken. Ihr könnt auch einmal nass machen, gut ausdrücken, nicht auswringen, einfach nur ausdrücken und glatt streichen und so liegen trocken lassen oder aber mit einem Bügeleisen auf kleinster Stufe etwas dämpfen. Das Ganze werde ich jetzt gleich machen und dann zeige ich euch das Endergebnis.